Scheiße! Dein dreckiges Gesicht! Wer nicht begriff, fand sich augenblicklich mit blutenden Schläfen auf dem Boden wieder. Kein Kopf blieb von den Gewehrkolben verschont und so manche Rippen waren im Handumdrehen gebrochen. Alle mussten sich mit den Händen im Nacken auf den Boden in schlammige Pfützen setzen, besonders die Männer. Nur wenige Frauen überquerten zu dieser morgendlichen Stunde die Brücke über den Vorifluss. Uns Kinder ließ man durch. Aber wir sahen, wie unsere Väter und unsere Onkel auf dieser schmalen Straße, die den Stadtteil Bonasama mit der Brücke über den Vori verbindet, gefoltert und geschändet wurden. Niemand durfte reden. Mit Soldaten besetzte Lastwagen reihten sich aneinander, soweit das Auge reichte. Wie hatten es manche bloß geschafft, den Code zu entschlüsseln? Als die Soldaten ihr dein dreckiges Gesicht brüllten, holten sie spontan die Ausweise heraus und hielten diese den bewaffneten Soldaten entgegen. Diese Afrikaner waren schlank und tiefschwarz. Sie kamen aus keiner der Regionen um Douala. Sie rissen den Bürgern, die begriffen hatten, in größter Anspannung ihre Ausweise aus den Händen. Sie lasen die Papiere sogar verkehrt rum, als ob die Passfotos nicht genügten, um zu sehen, wo auf dem Ausweis oben und unten ist. Diese des Lesens und Schreibens unkundigen Soldaten, die womöglich aus dem Tschad oder aus der Zentralafrikanischen Republik kamen, mokierten sich über dieses Drecksgesicht, das sie in den Händen der Bürger entrissen, die sich frühmorgens zur Arbeit begeben wollten. Alle in die Lastwagen, die Hände in den Nacken, die Pechvögel ab, auf den Boden, in die Pfützen. Es waren eben diese Szenen, die wir vor der Unabhängigkeitsfeier und vor allem in den Jahren danach oft erlebten. Morgens in Banaverie, wenn wir auf dem Weg zur Schule die Wuri-Brücke überqueren wollten. Alle Schulkinder waren zum Festumzug anlässlich der Unabhängigkeit gegangen. Im Unterricht hatte der Lehrer uns die Hymne beigebracht. Alle konnten sie auswendig. An diesem Tag sangen wir im militärischen Takt 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ach Kamerun, Land unserer Ahnen, früher lebtest du in Barbarei. Wie die Sonne gehst du nun auf, langsam schreitest du aus der Wildnis heraus und so weiter. Wilde waren wir also gewesen, Barbaren und stolz, aus vollem Halse besangen wir es. Zwar habe ich an dem Festumzug teilgenommen, aber heute suche ich in meinem Kopf vergeblich nach Bildern. Ich erinnere mich nur daran, dass wir alle sehr müde waren. Meine Schwester, die im Wohnviertel der Eisenbahn in Bassa wohnte, erzählte mir außerdem, wie sie auf dem Weg zur Schule regelmäßig an Leichen vorbeikam, die wegen der nächtlichen Erschießungen die Straßen überzogen.